Kate Upton und Justin Garlander bekommen ihr erstes gemeinsames Baby. Diese freudige Nachricht veröffentlicht das Supermodel am Samstag auf ihrem Instagram-Account. Sie postet ein Foto von sich in einem roten Hosenanzug und weißer Sonnenbrille. Die hübsche Blondine steht dabei auf einem Balkon mit dem sonnigen Florida im Hintergrund, denn aktuell befindet sie sich bei der Swim Week in Miami. Man könnte fast meinen, das ist ein ganz normaler Schnappschuss aus dem Arbeitsalltag, aber der Hashtag schwangeremama weist auf das zukünftige Familienglück hin. Im Kommentar ist natürlich auch ihr Ehemann, der erfolgreiche Baseballspieler Justin Garlander, verlinkt. Die 26-Jährige und der berühmte Sportler sind seit dem 4. November 2017 verheiratet. Jetzt vollendet der gemeinsame Nachwuchs das perfekte Familienglück. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017